Was geht, Leute? Also, wir sind ja wieder hier. Hier ist auch die Feuerstelle, für die Leute, die es aus dem letzten Video erkennen. Ich weiß, es ist noch nicht die Zeit dafür. Es ist noch nicht spät genug fürs Feuer. Aber ich bereite jetzt erstmal ein bisschen was vor. Ich schneide hier haufenweise kleine Äste ab. Sind praktisch dann aus Feuer legen, wie ihr da schon sehen könnt. Ja. Also wir schneiden die ab. Dann haben wir hier das ganze Kleinzeug von den Ästen. Und die haben hier irgendwelche, das sieht so aus wie Felle oder so. Irgendein Gestrüpp haben die dran. Das brennt verdammt gut. Einfach draufwerfen. Ich muss bloß schauen, dass hier drinnen bei ein bisschen Platz bleibt für das Birkenholz. Für Birkenrinde. Die ja am Ende dann immer reinkommt. Weil die Birkenrinde einfach anzünden und schon brennt es und man braucht sich da gar nicht mehr drum kümmern. Also natürlich kümmert man sich da immer drum, aber man muss sich nicht mehr drum kümmern, dass dann irgendwie ein Mann, jetzt kriegt das Feuer nicht an. Gibt es nicht, wenn du das Ganze mit Birkenrinde machst. Und das ist auch noch das natürlichste Anzündmaterial dafür. Also wenn ihr sowas macht, nutzt Birkenrinde. Also ich würde sagen, ich hau den Zeitraffer rein. Let's go! Hier haben wir jetzt was zum Anzünden. Jetzt pass mal auf, wie gut es brennt. Kleines Feuer, langweilig. Wartet. Und ich sag nur großes Feuer, spaßig. Fängt direkt gut an zu brennen.